Terrorist Streiken gewesen. Also ein Kollegianer könnte es gewesen sein. Checkpoints Lockdown. Also es wird mehr Wachen geben, die dort stehen. Das ist eigentlich nicht schlecht, weil ich hätte genau nur so zwei Barrieren gehabt und jetzt habe ich wenigstens noch zwei Wachleute und hier noch ein paar mehr, die ein bisschen aufpassen können. Also, Entry for Non-Citizens is now regulated. Also wer nicht Arstotzker ist, braucht ein Entry-Ticket. Und das muss ich checken, ob das gut ist. Missing Documents muss ich anzeigen. Show Inspector Booth. Gut, also Region. Rules und Start. Next. Oder First. Je nachdem. Papers, please. Da haben wir jemanden von der United Federation. Das weiss, das ist Great Rapid. Jetzt mal schauen. Shingleton, Korista City. 4.11.83. Da ist es. Gut, wollte sagen. 25.11. Passt. Entry Ticket ist gut. Janis Larkin, Great Rapid Female. Zack, zack, zack. Passt. Approved. Und los. Next. David de Boer. Mail 83, wo ist dein Ticket? Ja, dann warum nicht gerade so? 25.11. Passt. Gut, 7.12. Republia. Wo ist Republia? Ist da True Glorian, stimmt. Gut, also, du bist valid approved. Cause no trouble. Next. Papers, please. Hey there. Schon wieder. Pink White. Ines Grestin. Ja gut, mal schauen. Also das Gesicht stimmt. Ausgestellt Impor für Enkio. Stimmt auch. 84, 25, 11. Gut, das ist okay. Rein. Come to Pink Weiss, ask for Ava. Vielleicht. Vielleicht, vielleicht. Dali. Was haben wir da? Alter Grouse, Erin Snellgrove. Integria. Alter Grouse stimmt, 25. Stimmt auch. Ah. Your passport is expired. Ich weiß, was ich dazu sage. Denied. Tschüss. Da, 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 da. Paper. United Federation. You're lucky to have a start job still. Ja, stimmt schon. Ryan Daly. Das ist 84. Shingleton ist von United Federation, das stimmt. Just checking. Also ich will wahrscheinlich noch so eine Liste machen, wo ich alle Issuing Cities auf einem Dokument da wieder jedes Mal nachschauen. Das ist ein bisschen mühsam. Also eine handgefertigte Liste, meine ich. Sie ist, glaube ich, gut. Okay, ist gut. Sicher gut. Be safe. Also so eine Liste aus Papier, wo ich einfach ein bisschen schneller kann abchecken kann, was läuft. Das macht die ganze Sache ein bisschen einfacher. Die Frage ist, ob das nicht schon bereits cheaten ist. Impor, Enkio, das stimmt, das habe ich mir jetzt im Kopf. Das habe ich jetzt im Kopf. 83 stimmt auch. Female stimmt auch. Gut. Oh, shit, das hat das Ticket nicht angeschaut. Shit. Fuck. Okay, das wird eine Verwarnung geben. Ja, da sehen wir das mal. Also, hier ist die Verwarnung. Invalid Use Date. Sorry. Mergarus, das heißt Mergerus oder so. Obristan. Mergerus. Ha! Schreibfehler. Also es kann manchmal auch wirklich ein Buchstabe sein, der falsch ist. Ja, die lasse ich einfach nicht durch, so einfach ist es. Sorry, falscher Pass, nicht durchgelesen. Simple, simple. Oh, das ist der Kollege. Okay, here we go. Glory to Arstotzka, the greatest country. Und wo ist die Pass? Passport? Arstotzka so great, passport not required, right? A passport is required. Okay, I hear you. I come back again. Das ist so ein Running Gag, der Typ kommt mehrmals. Aber das wirst du nicht noch sehen. So, United Federation, Shingleton ist gut. Mail. Nicht, sicher nicht. Ja, pff. Susan, Mail. Ganz sicher nicht. Die nicht. Also ich glaube, am nächsten Tag kann ich das dann auch checken mit einem Scanner. Ist mir egal, was da für Dokument ist. Next. Region Map. Okay. Dir fehlt Entry Ticket. Ah, das war zu schnell gewesen. So. Interrogate. So stimmt's. Here it is. Jetzt, das ist der 11. Ist gut. Yurko City ist die Stimme. Yurko City ist gut. Okay. So, mal schauen, wie ich noch einen schaffe, bevor es fertig ist. Yes. Hier unten sehen wir, dass es schon langsam am Blinken ist. Das heißt, es ist jetzt gleich Feierabend. Ui, das stimmt aber gar nicht. Hi Han. Sorry, gell, ich kann leider noch keine Dings machen. Keine Fingerprints machen. Oder keine Fingerabdrücke nehmen. Darum ist jetzt halt Pech gewesen. Okay. So. Ja, mal schauen, ob ich schneller werde. Also jetzt sind alle kalt, das heisst, heute gibt es Heizung, dafür nichts zu essen. Da spare ich wieder ein bisschen Geld. Okay, Checkpoint Expansion postponed. Okay, also die Schwarzmarktaktivität explodiert sozusagen. Und die Regierung hat das Gefühl, dass das wegen der laschen Einwanderungs- Regulationen der Fall ist. Das heisst, jetzt wird es ein bisschen restriktiver. Gut. Arstotzkan Citizens. Also jetzt muss ich von den Arstotzker muss ich eine ID-Karte haben und von allen Ausländern ein Entry Permit. Tickets lange nicht mehr. Jetzt kann ich das Audiotranskript anschauen, wenn ich nicht mehr weiss, was sie genau gesagt haben. Und muss einfach ein bisschen mehr Zeug checken. Shutter, gut. Rulebook und erster Kunde. Hoi. Was haben wir da? Marius Sunde. Er kommt wegen Transit, das stimmt. Also für 14 Tage, das stimmt auch. Also jetzt checken wir Passportnummer stimmt. Marius Sunde, Sunde Marius, das ist gut. Obristan von Lorndas stimmt auch. Gut, scheint alles gut zu sein. Das Expiry Date ist gut. Enderbei, also bis zum 7.12. muss er eingewandert sein, das stimmt auch. Also ist gut. Und rein mit dir. Cause no trouble. Katrina Tarkinska, also Visiting Relatives. Visit, stimmt. 2 Monate, stimmt auch. Impor Zucchedo, stimmt auch. Female, 11.01.84. Oh, and dabei. Verfalscht. Der Pass stimmt. Interrogate. Tarkinska, Tarkinska. I was busy. Pff, tut mir leid. Tschüss. Fahr ab. Also es muss schon ganz einen guten Grund haben, damit ich jemanden trotzdem würde reinlassen. Aber einfach, I was busy, langt einfach nicht. Entry-Ticket, tja. A few days maybe, tja. Ohne Entry-Permit kommst du nicht rein. Sorry. Nein. Gar nicht. Bullshit. So, der ist einfach im falschen gutes Geld gezahlt. So einfach ist's. Tschüssi. Hallo. Als Alena Mlee. Blunt Work. Half a year, stimmt. Also Enterprise als der 12. Ist gut, 4.7.83 Expiry ist gut. Import Haihan habe ich, glaube ich, schon mal gehabt. Ja, richtig. Stimmt. Female Bild stimmt auch. Oh, da habe ich nicht gecheckt. 04 FQ, doch, stimmt auch. Gut, du bist zugelassen. Entry is not guaranteed. Thank you. Duration of stay, 6 months, visit 11.11. I'm sorry, du kommst leider nicht rein, ist zu spät. Auch wenn dein Sohn seit 6 Jahren nicht gesehen ist. Ja, pff, sorry, tut mir leid. Curse you. Tja. Just visiting for 2 months, 60 days, ist gut. Natalie Bechmowska. Bechmowska. Shingleton Import, das müsste stimmen. Was? Stimmt nicht. Aha. Tja, ich schon. Und tschüss. So, jetzt habe ich noch nicht so allzu viele Leute können runterlassen. Es müsste ein bisschen schneller gehen noch. Also ich schaue mal, ob ich schneller machen kann. Also Gesicht stimmt. Visiting Friends, 12 Weeks, 3 Monate, stimmt. Enterby ist gut, 6484 ist gut, Enkyo, falsch. Impor Enkyo stimmt, gut. Miglox Osato. Rohr Miglox, shit, der Name stimmt nicht. These names do not match. Okay, dann tun wir mal deine Identität checken. Also. Also das Problem ist, er ist der, was er sagt, aber das Permit stimmt nicht. Ich schaue, was er da noch dazu sagt. Nein, ist nicht. No known aliases. Du kommst nicht rein. Das Permit ist von jemandem anders. Oder falsch ausgestellt, ist mir egal. Da. Hey, Kollege. Man, Bestburg. Cobra Stand. 1, 2, 3, 4. Okay. Nein. Deny. Tschüss. Cobrastan is not real country. You know, like passport, I understand. I come get back again with better one. So läuft das also, hä? Ah, die erste ID-Karte. Also, Madame ist von Paradiesna. Ulla Winblad, stimmt. Burnton District, stimmt auch. Da hat's noch einen Bezirk, den man noch checken muss. Paradiesna, stimmt. 1984, sonst kann man noch das Kilo 1,87. Ja, das sind die Haare, das passt. Gut. Blub, du bist approved und falsch. Shit. Next. Thank you. Import Transit. Oh, schnell schauen. Transit. Visit? Nein, du hast gesagt Transit. Yes, of course, I'm just visiting. Und wie viel? 30 Tage. Also wenn sie sich selber korrigiert, das habe ich herausgefunden, dann ist es okay. Schnell Dings checken. Fotos, aber es sollte eigentlich gut sein. Matching Data, genau. Mail. 5184 B15 B1NX. Stimmt, 13.12. Stimmt. Ah, wie sieht man aus? Okay, ist gut. Wenn sie sich selber korrigiert, dann kann man sie durchlassen. Es ist einfach so, wenn es überhaupt nicht stimmt, dann ist das Problem. Ah, ich glaub, das wird der letzte sein. Oder die letzte. Obristand auf pa, pa, pa. Sorry. Ach, na dann. Helga Bellic. Bellic. Lorndas ist Obristan, das müsste stimmen. Lorndas stimmt. Gut, one year, 20.12. Stimmt. S7TD. Bellic, tuk, tuk, tuk. Work. Work, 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 F job here. Ja. Gut, also du kommst auch noch rein. Gut, und das wäre der Tag. Was ist es gewesen? 3? Da, Tag 4 schon, okay. Gut, und ich mache jetzt Pünktli. Das nächste Mal mache ich weiter. Sofern es mir Spaß, also sofern ich Lust habe, weiterzumachen, mache ich weiter mit Tag 5. Schon wieder Medizin. Ah, hungrig, das ist ja Food. Okay, genau. Das nächste Mal mache ich da weiter mit Tag 5. Also mir macht es mega Spaß, das Spiel. Es ist irgendwie so ein bisschen, es hat so ein Suchtfaktor mit, habe ich jetzt alles verwünscht oder nicht, und irgendwann vergisst man das und dann irgendwann plötzlich muss man so auf 100'000 Sachen schauen und vergisst nachher das Expiry Dates checken oder so. Es ist mega witzig. Also ich kann euch nur empfehlen, ich werde einfach, wie gesagt, den Link vom Game, wo man es findet, auf Steam noch posten. Man kann es direkt von der Homepage bestellen. Von, ich glaube, paperplee.se ist es, glaube ich. Und ja, das wäre für soweit zu Paper Please. Ich würde mich freuen, wenn ihr das nächste Mal wieder zuschaut. Oder auch den Alan Wake. Das Alan Wake Let's Play würde ich abchecken. Und vielleicht der eine oder andere Kommentar oder Like noch abgeben. Würde mich freuen. Also, merci fürs Zuschauen. Ich bin Dani Vega von Spiegelwelten, beziehungsweise ich bin Dani Vega von Spiegelwelten.ch und sage Tschüss. Tschüss und Glory to Arstotzka.